So, Knorkator, da kann man ja aber was zu erzählen, oder? Also in diesem Fall ist das Knorkator, we want more, weil sie den Neger wollen. More, ne, kennt ja Neger, darf man nicht sagen, besonders wenn man weiß ist. Also darf ich das nicht sagen, was für ein witziger Zufall, dass hier ein Neger liegt. Ist ja auch egal. Auf jeden Fall Knorkator. Macht deutsche Rockmusik, würde ich sagen, bisschen Comedy halte ich. Dieses Album war komplett um den Struppelpeter, diese ganzen Geschichten, wie heißen die denn noch? Keine Ahnung. Max und Moritz, ja, all diese Geschichten drumrum war das komplette Album. Ansonsten gibt es auch andere, viele gute Lieder, wie Wir werden sterben und keine Ahnung was. Aber das hatte ich halt alles schon, gesaugt aus dem Internet. Deshalb musste ich das neue Album halt kaufen. Deshalb habe ich jetzt auch so viele.